Ja. Mit dem Messer, mit dem Skrill auf Chidawi. Ich friss meinen Burger und der Automat frisst meine Tauis. Immer hungrig und immer aggressiv. Der Kurdi macht den Rap und der Gypsy macht den Beat. Scheiß auf Benehmen, kein Angst in meinem Blut. 126 oder Sartor Tattoo in Adidas Joker. Scheiß auf Moschino, bis 5 Uhr abhängen und dann Kopfkino. Wir wollen Bargeld und Q7 Barren. Jungs wie wir ficken in der Lupinenstraße. Und ich frag sie, nimmst du meinen Schwanz tief? Sie sagt klar, aber 30 Euro Schatzi, lauf aus Kanake. Und kein Schwiegersohn, Angela Merkel, der Chief Jarrell.